Leute Leute ganz ruhig ich schaff das schon ähm finde ich gut Wann ist sollte einkaufen ich weiß schon einkaufen Ecke auf mir die Flächen des Weiters aber ist auch sehr sehr teuer Schischi deshalb habe ich mich jetzt erstmal nur für eins entschieden ich finde es teuer genauso wie Ronin und die Geschichten das funktioniert ja nicht das ist so teuer das ist einfach so teuer hm Kacke Ach einfach testen Fleißige Tanti wie viele Pizzen waren wir gar keine ich habe noch Pizza im Kühlregal Mh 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 tja Lulig Durch. Eigentlich müssen wir jetzt smocken, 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 ey. Ich will nicht smocken. Ich will das Deck jetzt so durchdrücken, verdammt. Was wir tun? Dafür brauche ich eigentlich einen Silence. Möheres. Du willst es? Ich habe es. Ich werde ihn holen. Oh man. Ich glaube bis zu 108 kann man das Ding, wieso nicht duplikiert für Armor? Das können wir doch machen gleich. Hoffe ich. Ich spiele aber auch echt komisch, ey. Ich habe Pickel am Knie. Guck mal was er macht. Nix macht er. Und gleich kommt Dings. Wir bräuchten eigentlich einen Counterspell. Der kommt aber nicht. Ah, der ist er doch. Ich werde ihn holen. Ich werde ihn holen. Und Sound. Und Sound. Ja, das ist halt so. Und jetzt. Wie viel Schaden haben wir denn hier? Sechs. Fünf. Eins. Fünf. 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 Alle Schmuggi, ich grüße dich. Warte mal hin. Ja. Und jetzt. müssen wir noch einen schaden machen das schaffen wir doch irgendwie oder wer das klappt nicht dann werde ich aber knusselig sind wir tot wahrscheinlich oder er hat was er wieder für eine reihenfolge macht ist noch nix gg er macht komische sachen kommen aus der komische dinge machen aber jetzt können wir pingen der kommt gleich mit der anderen reihenfolge es gibt mir doch mal einen schaden das kann ich sagen so viel damage wie wir haben kleine maus danke fürs folgen ja das ist mir völlig rillepupille verlieren wir noch nicht das ding kann man für viele verschiedene sachen machen wir uns zu viel ein ist